Oh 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 Ihre Rose die Sterne aufgehend sieht. Wenn der Wind sich in der Dunkelheit legt, weckt sie an sich zu entblättern. Sie liefen hinunter zum Fluss, und wie sie liefen, es strömte das Blut, es war dicker als Wasser. Schlaf, meine Nelke, schlaf, sonst mag das Pferd nicht trinken. Was, was hast du hier draußen zu suchen? Ich such nur dich, dein Blut, deinen Schutz. Was, lebensferne Dinge, die nicht als Luft sind umgegen dich. Dinge, die für mich nicht wichtig sind. Und was wolltest du dann von mir, ha? Ich wollte dich. Und ich wollte dich und will dich jetzt. Dein Mann ist schuld, das wissen alle. Ehe, der ein Kind zeugt, müssen sich Himmel und Erde beeilen. Geheiligt werde deine Klitoris, dein Reich komme. Mutter, lass die Rose erblühen. Vergiss sie nicht im Schatten. Was ist das? Was ist das?